Niemals kannst du eine Kaiserin sein. Du wirst ihn ruinieren. Siti! Ich will selbst über mein Leben bestimmen. Niemand wartet auf ein Mädchen wie dich. Da draußen muss es noch etwas anderes geben. Seine Majestät, der Kaiser! Jemanden wie dich brauche ich. Du hast einen Spaß gehabt. Es ist kein Spaß. Du hast mich daran erinnert, wie ich war, bevor ich Kaiser werden musste. Alle wollen ein Stück von dir, Elisabeth. Wir schaffen das. Zusammen. Mein Wunscher Objektivide ist ein Kaiserin. Ich weiß nicht, dass es kein Feuer ist. Ich weiß, dass es nicht mehr großartig ist. Ich habe mich jetzt über die Müll und Flachden. Sie können die Schinterung aufhören. Vielen Dank.